Distanz 1. Drei Mädels sind drin. Kein Mensch. Drei junge, starke Mädels. Ich weiß doch, Jesus, geh doch, red sie an. Von woher sollten denn drei Mädel da sein? Ab wer sollten denn die sein? So bitte sie doch. Er möchte besser atmen, jetzt ist die Luft so schön. Das ist so. Das Ganze, was er hat, wenn das nicht wäre, so möchte man ihn gerade in die Grube legen. Und wer kein Mord, denn wo kein Leben ist, ist auch kein Mord. So geht doch! Oder soll er ganz verkümmern drin in seiner stinkigen Kammer? Was Glück ist, so, das haben wir schon nicht. Schön, schön, da liegt er doch und lebt nicht und stirbt nicht. Du, was macht der Sohn? Der Sohn, der macht nicht viel, er liegt halt so. Wir möchten ihn hinlegen ins Schiff, damit er doch die Luft einatmet. Wir tragen ihn heraus. Wir tragen ihn heraus! Kennst mich noch, Edis?
Ist die Isabel. Wie lebst du? Ich danke dir, gut. Ich stehle dir deine Zeit. Ich brauch sie nicht. Es ist gar lang her, dass du fort warst. Ja, ja. Die Mutter muss jetzt sowas sein, wie da an meinem Stiefel hängt. Drei Jahre sind freilich eine lange Zeit. Deine Mutter. Und als wir gingen, da war sie aus dem Zeug wie du und ich. Nur besser. Ihr Auge so rein, ihr Mund so frisch, viel frischer als der deine. Drei Jahre. Und du hast nichts gewusst? Oh nein, nichts. Erst beim Anklopfen. Erst habe ich gedacht, es sei ein falsches Haus. Es steht ein Ofen, wo sonst ihr Bett stand, da saß ein Hund. Auftrag von ihm. Zudringlich bin ich. Kinderspiel. Er war nicht hart, nur tief war sein Sinn. Er lebte in der Furcht und wusste seinen Tod 3 Tage vorher. Gleich nachher kam die Sehnsucht über mich. Nach ihm nicht, nein, nach der Mutter. Es war ein Auftrag von ihm, drum kam es so plötzlich über mich. Die geben solchen Auftrag, die dort unten. Die Mutter war schon unten, als ich kam. Die Reden, meine Reden, die schlugen sich nach innen. Mir ist übel, mir widert Landluft, Seeluft wieder mir. Mir ist das Bett verleidet und der Becher. Dein Blut ist schwer. Ich hatte große Kummer tiefsinnig werden lassen. Geh mit mir! Thank you.
Ja, Peter, das kann schon sein, dass die Sache mit dem Maulwurf. Mir ist, du hast ganz recht. Ich kröche in den Mutterleib zurück. Mir sollte es schmecken. Leib, nur ein Geköch ist aus lebendigen Erden. Verwandt den Stern auch, wäre es nicht so. Bin ich gewaltsam nur die Nabelschnur zerrissen, zwischen ihm und den Geschöpfen, den anderen dumpfen Erdgebundenen. Wie dränge an sein Herz des Hirschen Schreien, wie möchte dann der linde Duft sein Blut bewegen, wie verschlänge ihn die Nacht in schwere Träume und wie gelüstete sein Leib, die Gleichgeschaffenen zu berühren. Tiefes Haus, was streben wir von dir? Wir sind entblößt Wahnwitzigen aufs Meer, dem Aug, dem Lügensinn allein gehorchend. Du, Haus, tu dich auf, gib deine Schwelle her, ein Sohn pocht an. Auf, tu dich, tiefe Kammer, wo Hand in Hand und Haar vor strengtem Haar der Vater mit der Mutter schläft. Ich komme! Schlaflose Lampen, täuscht mich nicht, ich seh euch. Wie durch fahles Zorn versinkt mir nicht. Ich halte euch mit der Seele. Wer bist du, der mir zuhört? Was habe ich geredet? Die Worte brachen aus mir hervor. Das hast du mir getan. Und wie? Das frag ich mich. Warst du es nicht? Du warst, du sprachst ein Zauberwort. Sprach ich? Wo kommt ihr her? Von dort, wo du hin willst. Wer seid denn ihr? Ein Bergmann. Hast noch keinen du gesehen? Der Mutter Vater war ein Bergmann auch. Sein Kleid war ähnlich, doch auch wieder anders. Was wollt ihr von mir? Nur den Weg dir zeigen. Ich komm, weil du mich brauchst. Ich brauch dich nicht. Du brauchst mich, wie ich dich. Ich bin ein Seemann. Ebes Fröbom. Womit bezwingst du mich? Mit deinem Willen. Der war zu gehen. Der ist mit mir zu gehen. Nach Falun und ein Bergmann dort zu sein. Zu werden. Keiner wird, was er nicht ist. Hier stehe ich. Elis Fröbom, mein Matros. Und was immer nun dies sei, ich kann nicht anders. Die Knie werden schwer. Denn es verlangt sie, hinabzusteigen. Fast aus Klüften gewaltiger Hauch. Dir widert Landluft, Seeluft widert dir. Der Boden, er wankt. Steh, Seemann, schwindelt dich? Es nimmt mich ja, es zieht mich ja, ich muss. Ich hab geträumt. Nun lieg ich wach. So bin ich blind. Ich fiel. Doch schmerzt mich nichts. Ich bin allein in einem dunklen Raum. Nein, nicht allein. Da! Da! Ich träum und träume euch sei wach. Nein, Elis Fröbom, nun träumst du nicht.
spricht zu mir. Stand. Sprich nicht davon, sag ihm, wie über alle Menschen lose dein Los anschroll, wie du verlernen durftest, zu messen dich mit ihrer Zeitenmacht. Wie geschah dies, Torban? Wie? Vom Anfang soll ich sprechen. Nur nicht dem Ende so nah. Entkräftend greift's mich wie fahle Träume. Verlernen durfte ich's, mich mit ihrem Maß zu messen. Verlernen durfte ich alles, was sie meinen. Ich ward ein Geist und redete mit Geistern. Mir galt nicht nah, nicht fern. Ich sah nur Leben. Nun geh. Muss ich? Hast du noch nicht gelernt, zu fühlen, was du musst? Schwank ich denn im Kreis wieder dem Anfang entgegen und begegne dem, der nach mir kommt. Er wird dich suchen. Folgen mag er, wo er mich schreiten sieht, doch stumm. Mich ekelt Gespräch der Menschen. Mag er sich von Zeichen zu Zeichen tasten, einst steht er da. Und ich? Er muss sich beeilen. In mir flackert's. Er trat heran, er durfte dich berühren, aber doch ich? Wie ich. Du bist wie er. Wie kommt es über mich? Ines, merk auf, du darfst nicht bleiben.
mir! Lass ihn gehen. Ihn leidet es nicht bei uns. Er hat ganz recht. Es ist ein eintönig Leben. Ein Vater, der einsilbig wird. Ein Bergwerk, dessen Atem Eigenmacht versiegt. Das alles zieht sich so hin. Und da wird ein Tag kommen. Da ist alles vorbei. Lass ihn. Er ist eine von den klugen Lappen.
Er geht seines Weges. Lass ihn. Ob deines Vaters Hauses ein gutes war, das wird dir da draußen inne werden. Christian, wirf dich nicht weg. Bleib lieber durstig, als dass du trinkst und dich der Becher ekelt. Schaut hin!
Der alte Torber lebt ja längst nicht mehr. Den hat der Berg verschüttet. Und das ist 200 Jahre jetzt her. 200 Jahre? Das ist sehr lang. Er ist sehr alt. Mein Kind, kein Mensch kann so lange leben. Gar kein Mensch? Warum? Musst du auch bald sterben, sag. Da! Ein Mann! Ein fremder Mann! Er kommt! Lösen müsste, ich allein. Dann wieder trieb ich mich in den Büschen fort. Und wie der Kuckuck rief und rief, so rief sind mir kein Wünschen was. Süßer war's als Sehnsucht. Beklommene Leere war's und süße Fülle. Und wie er rief und floh und rief. Bist alles um mich dunkelte und die Sterne durch das feuchte Laub drangen und sie blickten da und dort mischend am stillen Bach und am Rand. Zeit. Nicht in die Stube wollte ich treten, auch nicht ins Haus. Es führt ein Weg wohl durch. Wie? An den Berg. Ein Pfad? Ja, durch den Garten, wo hinterm Haus. Kein Pfad führt hinterm Haus. So trat er hier herein. Wer? Der Zorbern. Was sagt das Kind? Das Kind ist schreckhaft. Ja, verzeiht. Ich gehe. Nein! Setzt euch hier zu mir ins Fenster. Ihr seht die Straße und der, den ihr sucht, wird wiederkommen, um nach euch zu sehen. Ich. Wo ist euer Vater? Der ist im Berg. Der Dietelberg, nicht wahr? Der Schacht, in dem er anfährt, ist sein eigen. Wollt ihr was trinken? Ich hole euch schnell was. Ich weiß ein Sprüchel. Ich weiß ein Sprüchel. Quält den Herrn doch nicht. So sagst du. Seeleute sind lustige Leute. Bauersleute sind geizige Leute. Stadtleute sind schlechte Leute. Und Bergleute sind rechte Leute. Seeleute sind nicht so lustig, wie sie meint. Ihr seid auch einer? Mit 13 kam ich auf ein Schiff. So jung? Nun ist es mir wie im Traum, dass ich einmal im Herbst das Hirschenschrei gehört, im Sommer das Kuckucksruf und Lindenduft geatmet. Es sind nicht Träume oder dieses All. Träumt mit, hier ist das Ende meines Weges. Von hier muss ich hinab. Seid ihr unruhig, dass euer Freund nicht kommt? Ihr seht verstört. Wüsste ich doch ein gescheites Wort zu sagen. Wollt ihr was essen?
sagt, kommt ihr bald her. Wenn, Anna, du einmal wirst meiner denken, so wird es sein, als wir an einen Gast, der dir herabkam, flüchtig, schattengleich. Ich weiß nicht, was für ein Geschäft das sein mag, das euch hierher trieb. Ich bitte euch, bleibt bei uns. Wir sind zu drei, der Vater ist so gut und wohnt ihr hier bei uns, so kann euch niemand etwas anhaben. Seht, an unserem Tisch ist ein Platz frei. Der Bruder ist heut fort, für lang. Und seine Kammer steht auch leer. Mit vielen Zeichen weisest du den Weg. Mit Zeichen? Das muss wohl so. Und doch ist mir... Nein, ich will euch fragen. Nein, ich frage euch nichts. Ihr tratet mit einer Lüge in das Haus und... Mit mir spricht niemand so. Anna, hör mir zu. Der mich geführt hat, der ist noch nicht mehr. An Zeichen habe ich erst erkennen müssen, dass ich her müssen, in euer Haus. Hörst du den Brunnen? Hör nur, hör. Und Nächte auch. Erst solche wie bisher, dann eine, wo du liegst und blühst im Dunkeln, bei der im Dunkeln steht, dem du gehörst. Ich will nicht ganz vergessen sein hier oben. Ja. Wollt ihr denn ins Grab? Anna, du bist so schön und gut. Du musst mich fassen. Nimm, ich blieb lange hier. So kennt der Tag, da du mich sehen könntest, wie ich bin. Freilich, du sitzt da im Garten und riechst in deinem Blumen. Und da tut der Grund sich auf und verschwindet vor deinen Augen. Der grüne Rasengrund, der dich sanft trägt, denkt mich hinunter und im Sinken spreche zu dir. Du blasse rote Blume, wo du mein Gedenken kannst, so habe ich nie gelebt. Denn nicht mehr auf der Welt ist mein Gedenken. So habt ihr keine Heimat, armer Mensch. In dir, denn du sollst von erdenken sollst. Weiß ich doch euren Namen nicht einmal, nicht wo ihr herkommt, nicht wohin ihr geht. So sag ihm, dass ich Edes Frühbohm heiße und fahren will in seinen Schacht, weil es mir zu fahren nicht mehr taugt auf weitem Meer. Ich will ihm sagen, du heißt Edes Frühbohm und willst einstehen als Knapp in seinem Dienst. Wie kalt jetzt deine Hand ist, kalt wie Stein. Ach dich drauf, Edes Frühbohm. Nicht wahr? So heißt du. Mir ist wie ein Traum. Sind die zusammen? Die haben sich doch gerade erst kennengelernt. Irre! Wahnsinn! Ich glaub das nicht! Ich glaub das auch nicht! Ich dachte, diese Brücke ist riesengroß und der Bach muss doch auch viel tiefer sein. Was auf jeden Fall hervorsticht, das sind die Blumen, die bis hierher duften. Entschuldigung, das sind doch nicht irgendwelche Blumen, ja? Das sind Georginen. Georginen?
Aber ich spüre schon etwas Welkes in der Luft. Es muss jetzt bald ein Jahr her sein, dass der Christian fort ist von uns. Oh, das war so ein guter Junge. Am gleichen Tag. Ich meine, kam Lenken. Am gleichen Tag, was das der Elis zu uns kam. Aber auch schon. Vor einem Jahr kannten wir den Namen noch nicht mal. Ja, das ist das Familien auf jeden Fall. Und dann ist die Familie endlich. Nur bis es Nacht hat, nun kommen sie mal rein. Endlich. Ich meine, dann kann ich endlich alle wieder. Sie kommen aus dem Berg, es ist Feierabend. Und kannst du dich, Christian, kannst du noch sagen, ich brauche eine Rückenkrebs? Was denn? Was ist denn jetzt schon wieder los? Ich meine. Ich hab Schuld. Acht auf den
Fremden, der die Schwelle tritt. Sagt sie das? Wisst ihr denn, wer ich bin? Ich denke, ich weiß es, Edith. Der Unstete bin ich. Der Heimatlose, der eines Abends eintrat hier zu euch. Was aber trieb mich her? Welch ein Geschäft. Wer ist zu verhehlen? Du riefst es nicht auf. Der Tag kommt, an dem du es gern erzählst. Der Tag kommt nicht. Zumindest lang noch nicht. Und drunten bei der schweigend dunklen Arbeit, da ward mir heiß. Da warf ich den Mantel ab. Seht ihr? Ich hab ihn nicht. Ich will gleich wieder da sein. Ich sag, ich lief mir meinen Mantel holen. Ja, wahrhaftig, das tue ich. Er liegt dort, wo wir das Werkzeug bergen. Ja, sicherlich, dort liegt er. Und ich finde ihn schnell. Und schneller springe ich zurück, denn ich bin federleicht. Fass sie nicht her.
ein Abend wie die anderen alle. Bei mir. So ist es wahr? Sag, Anna, sag. Sag morgen. Und dass du es warst. Die ganze Nacht. Wirklich. Nicht fragen. Doch vorher. Was denn vorher? Gingst um deinen Mantel, da fasste dich der böse, schwere Dunst und schlug dich nieder. Es kam aus seinem Dunkel auf mich zu und hatte dein Gesicht. So war es ja nichts. Denk nicht mehr an die Träume. Nun ist es hell und wird's auch dunkel, sind wir beieinander. So weißt du denn, wie alles kam? Geh freilich. Ich sah dich fort und fort und hatte dich ja lieb vom ersten Abend an. Du musst mich hören. Das, was mich hierher trieb, das, dünkt mich, war im Dunkeln irgendwie darauf abgesehen, dich zu verderben. Elis. Nein. Es muss an den Tag. Habt ihr es euch nie gefragt? Wer bin denn ich? Das ich, der verlaufene Matros, hinunterfahren mochte in euren Schacht. Und eure alten Bergleute, wie im Traum, dahin und dorthin weise und euch reich mache, wie ihr kein Mensch sonst ist. Habt ihr es euch nie gefragt, dass für all dies ein Preis irgendwie gezahlt muss worden sein? Nahmt ihr es, wie ihr Birne nehmt vom Baum? Ich durfte das nicht tun. Was denn, mein Lieber? Dies alles, alles, alles durfte ich nicht.
dir so tun, wie dir gefällt. Ich durfte es nicht! Ich war und durfte nicht. Ich flehe dich an, verschone mich nicht, sag alles. Misshör mich nicht. Komm näher. Ich selber, ich bin so beschaffen, Anna, dass ich nicht mehr daheim sein kann auf Erden. Ich bin ein Gast. Ein schauerlicher Gast. Bitt nicht mit deinen Augen, dass ich schweige. Es muss heraus. Begreif mich. Du bist krank. Versteh mich doch. Ist nicht bloß in mir. Gemeinschaft hat's mit anderen, das draußen. Ich wähnte ja, ich könnte ihr entkommen. Doch war es dieser Zauber, der dich an mich verfing. Und liebst du mich, so liebst du mich um Dinge, die mehr als Tod hinweghauchen über dich. Es ließ mich ja, es ließ mich, doch letzte Nacht, da sprang es aus dem Dunkeln hervor und nahm mich wieder. Hab Mitleid mit dir selber. Ich will dir alles sagen, doch von innen schnürt mir die Kehle zu. Von außen kommt's, unsichtbar reckt sich zwischen uns und saugt mir die Worte von den Lippen. Elis, mich, fühl meine Lippen. Sieh zum ersten Mal, es kann nichts zwischen uns. Ich halte dich. Glaub mir, dies alles ist nichts. Du bist krank. Greif her, wie kalt jetzt meine Hände sind. Dies ist, weil es mich ängstigt, wie du redest. Ich aber rühr dich an und hab nicht Furcht. Elis, bleib sitzen, bleib bei mir, was jagt dich auf? Er kommt auf uns zu. Elis, bleib bei mir. Was grinsest du auf mich? Was wälzest du auf die und alles dein Blick? Nun seh ich's wieder, den Anfang. Den Anfang wieder, nun das Ende nah. Du fürchterlicher Knecht! Was führtest du mich her, hierher? Konnte ich nicht meinen Dienst in der Einöde hausen? Konnte ich mich nicht in die Wildnis herunterwühlen? Elis, ich kann nicht hinschauen, gib nicht zu! Tritt nach, tritt nach! Weißt du noch, wie du saßest dort drunten am Strand, wie aus deinem Mund der Ekel troff und Fluch auf diese Welt? Wie sich's dir löste, dass es unseresgleichen gegeben ist, sie hinter sich zu lassen und ihre Niedrigkeiten abzutun, da kam ich recht. Zeit ist, tritt nach. Ich fahre hin wie Rauch. Was spielt ihr nachher rum und streitet tot auf alles? Habt doch Mitleid, heiß ihn gehen. Habt ihr auch Kinder? Mir hingen Kinder um die Knie. Nun kommen sie wieder. Die letzten Tage, oder waren's Jahre? Ich wittere einen Duft, der sie zurückbringt. Die letzten Momente, die vor dem großen Weggehen waren. Da kommt ein ungeheuerlicher Morgen. Da stehst du auf, sie schlafen noch. Das Weib, deine Kinder, und dein Blick gleitet über sie und achtet ihrer kaum. Spürst du den Morgen, Elis Fröbom? Ich aber spür den, der mich nimmt. Wo gehst du hin? Heißest du mich immer reden? Allein dies Denken saugt an meinem Mark. Zu sterben geh ich. Elis, ich will nicht hören, was er sagt. Und ich will dich nicht mehr sehen. Es zerrt an mir, dass du ansetzt zu leben, da ich ende. Wie grausam, grausam, und du ganz fair. Du ganz leicht, du. Ich weinte jetzt mehr zählt, ich weinte doch und hielt es für ein Märchen. Nun sag ich ihm, dem soll 200 Jahren kein Auge sein, sag mir, zu dir spricht, wie der Gleiche zum Gleichen. Mir ist nichts, es zweifelt. Bleib da bei mir und küss mich. Du Lieber, hast es nicht gehört, es kommt ein Morgen, wie bald.
dir! Du, dich ganz zu haben, das ist mir wert! Dass ich nicht besser spürte, wer du sein musst. Die Augen da, die Lippen, alles drängte dorthin. Ich spürte dich, weil ich noch da stand am Rand der Welt, von der dein Weg sich löste. Komm mit mir! Weg von hier! Wir gehen in die Seestätte, wo ich früher war! Wir machen uns nicht los! Du warst doch drunten, da zog es dich herauf! Warum nur hierher? Wir sind's noch! Alles ist! Es hatte ich dir schon einmal! Ich hab's wohl gehört! Er sah dich, das stießest du am Leib und geh zurück! Und nun kommt mein Tag, weil ich die Zeit bin! Sprich nicht! Auf einmal. Ich bin ja nicht so etwas gemacht aus mir. Nein. Stehst du noch immer da und schaust mich an, dass du es nicht bist, dass du noch anders bist und wer du bist und wie du mich zerstörst. Solange du hier willst bleiben, bin ich dein. Da kommen die. Willst du mich küssen, Elis? Das kann ich sehen, bis ich darf. Hat er nicht seine Tür? Knatter nicht deine Tür. Thank you.
Schatten hier auf dich. Wir mussten spielen, das süß verborgene Spiel. Er spricht zu mir und weiß nicht, dass ich's bin. Eins ins andere sich verstrichen atmet, wollt nicht mehr wissen, welches atmete. Ah, ja, ja.
alle. Siehst du? Die haben ein das andere immer. Bei Tag und Nacht bis in den Tod. Nicht, Vater? Willst du nicht hingehen und mit ihnen reden? Ihr bringt mir Blumen. Habt ihr mich denn lieb? Ich mag die Kinder nicht. Ich mag die Blumen nicht. Ich kann nichts mehr gern haben in der Welt. Er hat mich ganz vernichtet. Werd ich wieder warm.